Hallo Freunde, da sind wir wieder und jetzt haben wir mal eine richtig lange Etappe mit 20 Kilometern vor uns. Ich glaube, das ist dann die letzte. Und wir geben alles, sind wir jetzt da, oder? Auf geht's, viel Spaß. Oh, er hat uns ausgehebeln. Entschuldigung, das Knacken im Mikro, ich weiß nicht, ob ich das weiß. Ich versuche, ein bisschen ruhig zu sein. Entschuldigung, ein bisschen ruhig zu sein. Entschuldigung, ein bisschen ruhig zu sein. Entschuldigung, ein bisschen ruhig zu sein. 50, left 5, into right 5, into left 5, short, into right 5, long, and left 5, short, into right 2, long, and left 3, tightens medium, and left 4, don't cut, opens, and right 4, keep into left 5, don't cut, into right 5, short, don't cut, into left 6, don't cut, and right 5, medium, into left 6, 150, caution, narrows, keep left, into right 4, and left 4, 80, right 4, medium, 300, caution, right 3, big cut, junction, wall in, 150, narrows, right 4, tightens, into left 3, into right 5, long, tightens, 100, right 4, narrows, and right 4, into left 5, caution, 30, left 3, over bridge, narrows, right 6, tightens 4, short, 30, left 4, don't cut, long, cut, long, right 4, into left, right 6, short, left 3, 200, caution, right 4, long, 100, caution, left 5, caution, left 5, caution, caution, tightens, 120, left 4, into right 4, tightens, left 4, tightens, into right 4, tightens, into left 2, long, into right 3, into left 4, cut, 80, left 5, short, into right 4, into right 4, medium, into left 6, cut, and caution, square left, big cut, into left 5, into right 5, narrows, 100, left 5, bumpy, into right 6, short, 80, square right, Karpchen, don't cut, long, fruits, thin, 20, Neben,ius, 군� uruft, short, long, seams, run reign, 22, jak , smart, 20, nothing, Nicht hin. Ich muss auch mit Kupplung schlüpfen lassen. Licht ein, Schein, Schein. Regen ist echt übel hier simuliert. Ja, ja, auch das Korrigieren ist Schrott hier. Respawn, fertig. Absolut, Solido, Abseits. Verpistet ist. Ist hier nichts mehr mit Fahrsimulation oder irgendwas. Das geht gar nicht mehr. Das ist wet. Wet sliding. Oh, der Regen ist auch schlecht simuliert. So grafisch. Als auch hier vom Fühler, wie schnell... Du merkst zwar, dass es anders ist und schlechter ist. Aber nicht so wie... wie es eigentlich sein sollte. Ist nur so eismäßig hier. Deswegen treffen die auch nicht in die Piste. Wie schon für heute war. Bei Regen müssen wir vorsichtiger sein. Die sind bestimmt gleich wieder auf. Hinter left 6, small cut. Brake, left 3, 30. Right 4, cut. Hinter left 6. Right 5, medium. In 10 Sekunden Vorsprung, 10 Sekunden Rückstand. Beim Regen. 2, C, alles sehr eh. Jetzt ist es mal raus. Oh, die stehen voll drauf, Alter. Die nächste Zeit hat er mich sogar automatisch zurückgesetzt. Ich wollte eigentlich den Bogen fahren. Das ist halt nervig, ne? Das sind so Sachen, die sind schlecht. Einfach nur schlecht in diesem Spiel. Wie du abseits der Piste bist, ist es kein Fahrspiel mehr. Geht nichts mehr. Geht wirklich nichts mehr. Kann man nicht beschreiben, muss man mal erleben. Also musst du dich dann zurücksetzen. Oder du bist zurückgesetzt. In der Regen ist ja wirklich sehr schlecht. Ich meine, wir fahren normal mit Reifen, Straßenreifen. Hier auf normalen Regenstraßen. Und es fühlt sich auch, wenn wir mit Slicks auf eiskalten Straßen unterwegs sind. Wir fahren nicht bloß durchs Lang, dass die Reifen sich zugesetzt haben könnten. Also es ist gut, es macht auch Spaß. Aber es ist lange nicht perfekt. Vielleicht technisch noch nicht anders machbar oder so. Wir haben ja nicht viele, die in den Spielen programmieren und versucht zu simulieren. Das kann im Regen nicht so was geben. Das ist echt nicht so schlimm. Voll schlimm. Wie Eis fahren. Also nicht real. Verlösen wir die ganze Zeit natürlich. Schön, uns da auch noch zurück. 30 Sekunden Rücksprung. Das ist so lächerlich. Das ist ganz ehrlich. In 10 Sekunden Vorsprung. Weil die KI auf Regen wahrscheinlich nicht nach wie vor alles geben können. Oh, zur beiden. Die Eingeblieben. Voll am Driften gehen. Also das Feeling, was das Auto macht. Es kommt sehr gut rüber in die Pedalerie und auch ins Lernfahren. Aber was passiert ist einfach nicht realistisch bei den Bedingungen. Ah, wieder trocken gleich. Ich kann mal wieder ein bisschen was aufhören. Wir hätten das halt hier gerade nicht. Abtrocknen. Abtrocknen. Right 4, into flat left. Left 3, 50. Right 5, long, tightened, into left 4, short. And left, right 6, into right 5, short. Left 5, short, 200. Merkt gleich, ich kann gleich schon hier ganz anders fahren. Wo es immer noch nicht ganz trocken ist. Right 5, cut. Into right 4, small cut. And right 3, don't cut. Brake, into square left. Quick, get back on the track. Und right 3, don't cut. Brake, into square left. Wann ist jetzt hier? Hä? Get right on the one. Right 5, into right 3, tightens. And left 4. Right 3, into left 3, short. Right 3, over crest. Left 3, don't cut. Into right 4, narrow. And left 5, hard break. Into left 2, short. Flat right, cut. Into left 4, don't cut. And square right 30. Sind die einzelnen Abschnitte jetzt zusammengepackt irgendwie, ne? Square right, small cut. Narrow, into right 3, 100. Hm. Caution. And left 2, short. And right 3, 100. Caution. Hard break, right 3, small cut. Into left 4, short. Cut 30. And left 2, short. Cut 100. Caution. Left 3, right 2, into flat right. And left 2, small cut. Narrow, into right 2, don't cut. Ah, die sind mir vorhin mal runtergekommen. Caution. Square left, widens 80. Flat left, into right 5, long. Hm. Vielleicht im Ziel, der dauert nicht mehr so lange. And left 6. Oval crest, keep middle, 50. Right 5. Hm. Nach 20 Sekunden von den 32. Hier ein bisschen was ausgeschlagen. Right 5, very long. And right 6, don't cut. Into left 5, small cut. Caution. Hard break, very narrow. Left 3, short. Into right 1, long. Left 3, tightens. Into right 4, narrows 100. Left 5, short, 50. Left 4, keep into right 5. Into left 5, short, 100. Over crest, bumpy. Right 5, short, small cut. Halt in. And right 5. Left 6, tightens. Into right 5, short, small cut. Left 5, short, into right 6. And finish. Machen wir's. Wuhuuhu. Wuhuuhu. Und okay. Gerade. Aber. Hat doch Spaß gemacht. Also wie gesagt, das Spiel macht auch mega Spaß. Auch wenn's nicht mal ein bisschen ... ist. Ich hoffe, das Knacken ist jetzt gerade nicht so schlimm. Ich kriege das jetzt nicht mit. Wenn, dann nochmal sorry dafür. Ich weiß gerade nicht, warum es hier so ist. Na, wir sind trotzdem hier Zweiter geworden von den ganzen NPCs mäßig hin. In der Gesamtwertung sind wir über eine Minute immer noch Zweiter. Siegeln Kroatien. Haben wir trotzdem gewonnen, ja? Ne, Zweiter, oder? Gesamtwertung? Ja, Zweiter. Sollten wir ja auch. Nice. Ein Rückstand auf den Ersten. Ja, somit haben wir die Karriere Kroatien auch durch. Und dann schauen wir mal, was uns als nächstes im Karrieremodus erwartet. Das werde ich natürlich wieder alles cutten. Ihr kennt das inzwischen. Hier und da mal ein Rennen. Und das Ende dann wieder. Und ansonsten werden wir uns zwischendurch wieder was rauspicken. Danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch was. Euer Master. Wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen hoch. Unterstützt mich. Bis Densen. Eins, okay, find ihr jetzt mal? Oder er? Ouzer? Vielen Dank.